Familienchaos mit Brösmeli und Spielsachen am Boden. Wer kennt es schon nicht als Eltern? Hallo zusammen, ich bin der Thiago, Papi von 2, sportbegeistert, grosser Gadget-Fan und teste heute den Rumba 505 Combo. Dank der innovativen Auto-Wash-Stock leert sich der Schmutz ganz von allein aus, putzt den Mob zwischendurch und trocknet sie am Schluss sogar selber mit Heißluft. Mit 2 rotierenden und ausfahrbaren Möppen sorgt der Rumba für perfekte Sauberkeit, und zwar bis in die letzte Ecke. Chaos gehört der Vergangenheit an, weil der Robo mit intelligenten Objekterkennung erkennt und wie das Hindernis umfährt. Auch wenn Kindermöbel oder Spielsachen im Weg liegen. So bleibt mehr Zeit für Familie, Sport und Gadgets.